Lass mir mal ein bisschen. Oh, das ist ja nicht so ohne da. Wenn du jetzt anziehst, ziehst du mich voll runter. Der bleibt nicht stehen, der Sauhund. So, jetzt kannst du zumachen. Zu. Schön. Zu. Okay. Gut, geben wir mal ein wenig Seil.
Ja? Ursel, ich verstehe dich nicht. Da bin ich. Hallo. Hallo, mein Mäuschen. Gut. Gut. Seil geben. Mein Mäuschen. Hallo mein Flori. Gut. Wo geht's weiter? Gut. Seil geben. Mach ich. Ich heb's nicht. So. Ah, da geht's noch weiter. Okay. Also gut. Läuft halt jetzt da genau über die Kanten. Ja, da hängt jetzt weil. Dann mache ich da oben. Und so rein. Wenn ich raufkomme. Ursel, lauf mal ein Stück nach hinten. Dass du mich auch schön siehst. Jetzt siehst du mich. Das ist sehr schön. Also dann können wir jetzt da weitermachen. Gut. Mach mal zu. Ah. Ja. Ja. Hast du mich? Das ist sehr gut. Ja, du sollst mich noch halten. Okay, weiter.
So, jetzt kannst du zumachen. Okay, zurück, kein Umlenker mehr. Da oben hängt einer drin. Aber der zwickt halt auf der anderen Seite. Da sind Haken drin. Ein paar Haken sind da und da. Also vielleicht komme ich da drüben irgendwo dann hin. Links setze ich dann draußen an. Ja, also die Idee ist, wenn ich links kletter, dann komme ich links runter, dann komme ich nicht mehr an die Echsen hin. Das Seil wird sich dann verzwickeln da drin. Also links wird es nicht gehen. Oben ist ein Ring drin. Jetzt, wenn ich da übergehe, schauen wir halt mal, wo man da hinkommt. Gib mir mal ein wenig Seil. Lass mich mal ein bisschen. Nicht? Ja, nicht sehen. Gut, zu. Ah, da oben ist der Ring. Ich hab ihn. So.
gehört, ich bin fest. Ja.